Trafo mit Controller verbinden. Kanal 1, Kanal 2, Kanal 3, Kanal 4. Schließe an den Kanal 4 an. Für ein Reset 2 Sekunden auf beide Pfeile drücken. Resettet. Jetzt bin ich in den Anfangseinstellungen. Um in die Menüeinstellungen zu gelangen, Taste M und Pfeil nach links 2 Sekunden gedrückt halten. Jetzt stelle ich die Funktion ein. CH4 für ein 4-Zonen-Thema. Ich blättere auf die zweite Seite. Frequenz, Ausgangs-PWM-Frequenz 2000 Hz, 4000 Hz, 8000 Hz. Nächste Seite. Logarithmische Dimmkurve, lineare Dimmkurve. Nächste Seite. Fade-in, Fade-out, Einschaltdauer, Einschaltzeit. Ein-Aus ohne Verzögerung. 2 Sekunden Soft-on, Soft-off. 3 Sekunden Soft-on, Soft-off bis hin zu 10 Sekunden. Nächste Seite. Automatisches Ausschalten nach einer gewissen Zeit. On oder Off. Und ich bin wieder in den Starteinstellungen. Als nächstes folgt das Koppeln der Fernbedienung. Taste M und Pfeil nach rechts für 2 Sekunden gedrückt halten. Und einmal den Einschaltknopf der Fernbedienung drücken. Und die Fernbedienung ist gekoppelt. Alle ausschalten. Kanal 1 des Dimmers an, einschalten. Kanal 2, Kanal 3, Kanal 4. Kanal 3 ausschalten. Dieses Setting als Szene abspeichern. Szene Taste 1. Schalte alles aus und kann jetzt über die Szene-Taste diese Einstellung per Klick aktivieren. Kanal 4 etwas dimmen. Kanal 1 ausschalten. Dieses Setting speichere ich als Szene 2. Man kann jetzt über die Szene-Taste zwischen Szene 1 und Szene 2 wechseln. Wenn ich mehrere Kanäle hintereinander aktiviere, werden diese gemeinsam synchron, auch über das Touch-Dim-Panel gesteuert. Ausschließlich Kanal 3. Ausschließlich Kanal 4. Über das Touch-Drehrad oder direkt durch langen Druck auf Ein- und Ausschalten.